Nein. Passt nicht. Oh. Caddy passt sie nicht. Nicht? Felge ist zu klein. Kannst du nicht umdrehen? So, Oh, hängt die. Am Bremsrad, oder? Bremse, oder? Ja. Sag ich, passt nicht von der Einpresstiefe. Oh. Umdrehen. Nein, das wird nichts. Stefan, wir haben ein Problem, wir haben gar nicht so eine große Nuss. Hast du da was für? Aber da gibt es die Back-Zangenschlüssel. Hier liegt Zentralverschluss. Ja, der Vorteil ist ja zentral. Ja, man braucht Ja. nicht viel losmachen, ey. Hier muss ansetzen und dann richtig. Ui, ging doch etwas leichter. Oh, ist ja nur gesteckt. Oh! Hä? Muss man den hier wegschrauben? Jo. Oh, Scheiße, Alter. Kannst du dich auch fest dran ziehen? Weiß ich nicht. Ganz fest. Das ist noch eine Traube. Gibt's nicht. Guck mal, Nur nicht mal so trollige Decker hier. Hallo. die Felgen sind schon richtig viel wert. Aber jetzt hier, Junge, da sind überall Radschrauben drauf. Geht eine. Jo. Aber die können wir auf jeden Fall nehmen. Ach, wenn er noch anspringt. Ja, Mann! Wird schon da. Da ist ein Spatz drin, mach mal aus! Allererst mal hier weg, wo ist das? Der Pinke ist hier abgefallen. Hey. Weiß gar nicht, wie das konnte. Hast du auch nicht extra gemacht, oder? Ja, ich bin aus Versehen gegengelaufen. Hab ich öfter. Spinne. Was kleinen Bertha nicht schafft, muss großen Bertha machen. Hilft dir kein Rumdrehen. Zu spät. Gut. Dann gibt es ja noch mal. Oh, das passt hier auch nicht drauf. Passt nicht, Junge, ey, ich krieg zu viel. Ja, zu viel. Viel zu viel. Upsi. Catch-In-Seite. Aber das kommt nicht von uns. Scheißding. Alter. Sowas Das kauft sieht man ein dann auch bisschen noch. alt aus, diese Runde. Wie wir diese schönen Felgen kaufen. Stefan. Gut, oder? Kurz für die Kamera. Schraub aber erst ab. Ja, wieso passt nicht? Passt nicht. Nein. Arschloch. Wirklich nicht? Gibt's Zoller, Mann. Spacken, ey. Passt nicht. Wirklich nicht? Oh, Junge. Das sieht ja noch gut aus. Mal eben die Macke zeigen, die die da reingefahren haben. Ja, minimal. Warte, ich zeig eben kurz die kleine Macke. Also dir ungefähr vorstellen, hier so ein dicker Gewichtsschein vom Radlader so. Der es gemacht hat, hat gesagt, das kann man mit Spachtel ausbessern. Nicht. In Polen vielleicht. Ja. Und dann machen wir kleben wir Plexiglas vor. Ja, und Mal jetzt, dann Farbe. jetzt nehmen wir den halt für andere Zwecke. Genau. Ja. Das ist wieder das Testfahrzeug für die neuen Sandreifen. Nicht? Die holen. Einiger fest.
Hallo, weißt du, wie gefährlich das ist? Jetzt bist du dran. Pass auf, passt nicht. Die da schon 4-mal dran gehalten. Ja und? Oh. Oh. Stocktorfen. Verbaut ist. Passt auch nicht. Was sind das für Gifte? Aber trotzdem so mit. Oh, ich glaube, die war ein bisschen schräg. Nee, jetzt nicht mehr. Wahr. Die Betonung auf wahr. Oh. Wie die auf dem Fuß fällt, du. Ja, dann ist das Geschrei wieder Gerande. Knackpuff. Da wir jetzt gerade alles montiert haben und der Reifen sich jetzt ein bisschen auf die Felge gelegt hat, muss man natürlich auch mal den den Luftdruck kontrollieren. Ah, oh! Ja, okay, das reicht. Gut verachtbar. Warte mal ein Foto von der Seite. Das klingt hier. Sagen, wir konnten ja nicht mehr auf die Drehbank, die mussten jetzt erstmal im Buchten da einsteigen. Sind natürlich noch nicht gewuchtet. Das hinterlässt richtig Frost. Aber der schaufelt sich durch. Ja. Aber vielleicht fehlt auch ein bisschen die Leistung bei dem Auto. Unter gewissen Umständen könnte das eventuell einer der Kriterien sein. Aber die Reifen brauchen PS. Oh! Ah, der nicht vorne drin, oder? Ist sogar. Der liegt auf. So, wir werden uns jetzt mal eben eine andere Strecke aussuchen, weil das ist noch ein bisschen zu weich. Da liegt der direkt auf, wenn er sich ein bisschen eingebuddelt hat. Deswegen werden wir jetzt was anderes nehmen. Oh, da liegt direkt. Gibt ja schon Voll gar leise, ne? Ah, du Arschloch! Ey, guck, wie da Dreck hinten drin liegt. Die zieht ja nicht so gut. Die sitzen voll bis oben hin. Jo. Geil. Oh, das hört sich auch an, wenn du normal geradeaus fährst, ey, wie viel Scheiße da runterfliegt. Boah. I. Ja, Grip haben die Dinger wohl, nur wir haben zu wenig Leistung. Und ja, irgendwie, das buddelt sich noch ein bisschen viel ein. Mal gucken, ob wir das irgendwie optimieren können. Passen wir nicht auf Meckantriebler. Mal gucken. Dass es die Erfindung Stahl- und Schweißgerät gibt. Okay, Ich warte, bis die auf den Flunken fällt, du. Das schwimmt.
Ja, Räder sind von diesem Kfz wieder einmal runtergeflogen. Wir haben schon die eine oder andere nette Idee für dieses tolle Kfz, was uns gestern, letzte Woche, vorletzte Woche hier einfach hingestellt wurde. Nein, wir haben es abgeholt. Ja, vom wieder einmal netten Nachbarn. Ja, wie gesagt, wir gucken nochmal, dass wir die Räder da auf den drauf kriegen, weil der hat zufällig auch noch Heckantrieb. Vielleicht ist ja was Nettes damit anzustellen. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst einen Daumen oben da, abonniert uns weiterhin fleißig, schaut bei Instagram vorbei. Da werden wir dann nochmal die ein oder anderen Fotos von diesem Umbau vielleicht auch noch zeigen. Ja, bis dahin, schönes Wochenende euch.